BUM-BUM-BUM-BUM-BUM Im Jahre 1900, da rief der Trommelklang, Die Welt nach Peking, 55 Tage lang. Die Flammen loderten zum Himmel um, Der Tu zog vorn an seinen Gang, er zog durch Peking, 55 Tage lang. Der Aufstand dunkler Mächte, den der Hass geboren hat, zog im Feuerschein der Nächte durch die große leere Stadt. Und es ward der Trommeldröhnen und es ward der Hörnerklang zum Lied von Peking, 55 Tage lang. Bum, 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 bum. Es waren elf Nationen, die fest und ohne Rang zusammen standen, 55 Tage lang. Im Winter wehte wir auf Warnen, ohne falschen Stolz und Überschwang. Ihr Stolz gießt rotzen, 55 Tage lang. Und so wie sie das Schicksal in Gefahr und Not verwandt, widerstanden sie dem Feinde, jeder für sein Vaterland. Und sie kämpften und sie trotzten einer großen Übermacht. Und sie kämpften und siegten und gewandten diese Schlacht. Und es ward der Trommeldrohnen und es ward der Hörnerklang zum Lied von Peking, 55 Tage lang. Bum, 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 bum. Zum Lied von Peking, 55 Tage lang.